Mir haben's einfach geschafft! Aktuell sehe ich so viele Leute, die so Videos drehen über «Hey, wir wollen neue Schweizer Influencer» und dort und da und dies und das. Und ich finde das richtig, richtig geil und richtig, richtig schön. Was für Kanäle da eigentlich auch allgemein nur sind. Ein Wanderkanal, dort irgendwie irgendetwas, dort noch irgendetwas Neues. Nur leider sehe ich auch sehr, sehr viele in diesen Kommis immer so ein bisschen, ja, aber Schweizer Influencer und da und dies und das. Ich möchte zwar auch gerne ein bisschen etwas machen, aber es gibt keine Schweizer Firmen und es ist irgendwie allgemein nicht so und ich getraue mich nicht und so. Das Einzige, was ich euch sagen kann, ist einfach, macht's. Es kann alles draussen passieren, alles. Dank jedem Einzelnen draussen darf ich seit einem Jahr jetzt etwa plus minus auf Schweizerdeutsch streamen und das meinen Job nennen. Respektive Social Media darf ich meinen Job nennen und ich bin unglaublich dankbar dafür. Ich streame zu dem Zeitpunkt etwa 10 Jahre, also seitdem, dass ich 12 bin, probiere ich da irgendwelche Leute einfach zu unterhalten. Und irgendwie fühle ich es jeden Tag mehr auf Schweizerdeutsch. Dank euch hat Red Bull uns einfach den Cooler und ein paar Getränke zukommen lassen. Das Ganze ist ultra exklusiv in der Schweiz, deswegen danke vielmals von Herzen, Red Bull. Merci, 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 merci. Also merci vielmals an jeden Einzelnen da draussen, der mich tagtäglich supportet im Stream ist oder allgemein einfach die Videos schaut, ein Follow da lässt. Natürlich auch Red Bull, merci vielmals für die riesige Möglichkeit. Und danke vielmals, dass ihr einem Schweizer Content Creator das Ganze ermöglichen tut. Egal ob klein oder groß, mit dem Video möchte ich euch einfach zeigen, zieht euer Ding einfach durch. Denn ich glaube an jeden Einzelnen da draussen und ich finde es immer geil, wieder neue Gesichter und neue Content zu sehen. Und jetzt zu guter Letzt, danke vielmals an jeden Einzelnen draussen. Ich weiss, ohne euch wäre ich genau gar nicht und so etwas könnte ich gar nicht erst zustande bekommen. Deswegen ein riesen, riesen, riesengroßes Dankeschön an alle da draussen. Mua!